Was siehst du, Enkidu? Eine riesige Ausgrabung. Was haben die vor? Beeindruckende Arbeit, Sadiq. Gräbst du etwas für den Kalifen aus? Das geht dich nichts an. Ich finde die Überreste vergangener Reiche äußerst spannend. Darf ich mich ein wenig umsehen? Sieh dir so viele alte Steine an, wie du willst. Aber fass unsere Werkzeuge und Truhen nicht an. Ich würde es nie wagen. Mir wird ganz schlecht von der Hitze. Mir wird übel. Was du auch tust, frag nicht nach Hakim Hassan. Ich weiß. Sonst verschwinde ich, wie die anderen. Ich bedarf deiner Augen, Sadiki. Die Stätte wird von Söldnern bewacht. Die haben wohl etwas Wichtiges gefunden. Wann werden wir bezahlt, Hauptmann? Wir werden bezahlt. Auf die eine oder andere Weise. Viel kann man bei den... Bist du der Anführer dieser kampfvernarbten Bande von Kriegshunden? Ihr werdet sicher gut bezahlt. Nicht so gut, wie wir es gern hätten, das sag ich dir. Wollt ihr etwas für mich erledigen? Vielleicht. Was für ein Auftrag wäre das? Siehst du die feinen Männer des Kalifen dort? Ich könnte ein wenig Hilfe gebrauchen. Da wird sich doch was finden. Gesprochen wie ein wahrer Söldner. Hier ist ein Zeichen meiner Dankbarkeit. Hey, es ist ehrliche Arbeit. Hier kann man bei denen nicht stehlen. Aber besser als nichts. Wachdienst unter einer sengenden Sonne. Riesen seien die klugen Köpfe des Hauses der Weisheit. Die Arbeit ist gefährlich und unrein. Wir stören die Geister alter Ungläubiger. Was war das? Hey, was? Ich reiß dir die Gedärme raus. Was? Ich häute dich, wenn ich dich finde. Ha, da war nichts. Hey!
Hier ist nichts Wichtiges. Ich suche besser weiter. Hey, was ist da los? Wir werden bereit sein, egal wofür. Wie könnte man sich verstecken? Augenblick! Hier geschieht nie irgendwas. Ich werde mir morgen wieder etwas demonstrieren. Nichts. Ob es in der Nähe noch weitere Truhen gibt? Warum reist dieser hohlköpfige Gelehrte mit so vielen Truhen? Die sind so schwer. Ich wette, darin liegen lauter riesige Steine. Ich brauche nur meine Klinge, einen Wasserschlauch und mein Werkzeug. Hast du einen guten Weg? Nur Hand! Ich rufe Hilfe! Hörst du das? Diese Truhe trägt Ahmads Siegel. Die wird ihm gehören. Interessant. Ein Brief an Ahmad von einem Arzt namens Hassan. Ahmad wird wohl im Bimaristan mit ihm arbeiten. Aber was hat ein berühmter Erfinder mit einem Arzt zu schaffen? Es muss da irgendeine Verbindung geben. Vor uns kann sich nichts verstecken. أشعر وكأن كل هذا محور كما صرح الفرغاني في كتاب جوامع. Der Bimaristan. Hier versammeln sich die besten Heiler Bagdads. Wenn ich Hakim Hassan finde, dann auch Ahmad. Wieder einer von der Grabungsstätte. Diesmal ein gebrochener Finger. Irgendwie muss ich in Hakim Hassans Arbeitsstube gelangen. Nicht über solche Dinge. أتعرف ذلك التاجر الأصلع الطويل من مدينة غل؟ إن له أن فارقت زوجته الحياة وهو جامع. مبلل بالنبيذ.
زردولوا فایده داره. أعلم أنني لا يجدر بي ارتداء كثير من الحرير. لا أريد أن أغضب. تعرف ما أكبر تهديد يواجهنا؟ افتقار القيادة المناسبة في سامراء بالتأكيد. لا، ما جرى يعقوب بن زيد الذي يدعى الصفار؟ أرى من الحماقة أن يثق الخليفة. لكنني سمعت Weise mir den Weg. لا أحد يعلم متى سيعود الحسن. إنه في حالة مزاجية سيئة. لقد لقي حتفه المطلعين وتجار التحف الغريبة. رأيك في موقف الإغريقيين من كل هذا؟ يعني لديهم مشاكلهم الخاصة، لكن حسب ما أظن لو لم يكن ملكهم كثيرا أحمق لحكمت نظامه. أتعتقد أن حنين بن إسحاق يحسن إدارة بيت الحكمة؟ على الأبواب. إنه خرج من الباب عاري الرأس، أصلع مثل البيضاء. هل خطر على بالك مغادرة بيتك دون شيء على رأسك؟ في يومنا وعصرنا هذين؟ الحديث بوقاحة، لكن كنت أنسى. أحتاج إلى الطين لإصلاح. لا أحد يعلم متى سيعود الحسن. إنه في حالة مزاجية سيئة. آخر مرة رأيته فيها كان بقدر كثير من التجزئة. רשע השוק השתנה בן לילה. בשבוע שעבר, 2 מהלקוחות הקבועים שלי הסתלקו בלי לומר מילה. Dieser Brief belegt es. Hassan ist dem Orden tief verbunden. Das Zeichen des Ordens. Damit wäre wohl bewiesen, dass Hassan zu ihnen gehört. لكنني سمعت لا تقترب منهم كثيرا. أصدق الجلبة ليلة البارحة. أسمع على الحانة مجددا. Einige Gelehrte aus dem Haus der Weisheit haben sich beim Versuch, die Bücher zu retten, verbrannt. Wir brauchen dieses Zimmer. Nein, das ist Hakim Hassans Privatlabor. Es ist verschlossen. Niemand darf hinein. Also sollen wir die Verletzten einfach draußen lassen? Antwortet mir mal jemand? Bitte, senke deine Stimme. Du beunruhigst die Kranken. Hakim Hassan hält sein Labor verschlossen. Warum wohl? لا أعرف يقينا كيف سأعود إلى أنا أرى المخطوط. چندین کیسه الیاف برایشان آمده بود و در ریسندگی به کمک نیاز دارند. به دختران
Hey. Wer hat das geworfen? Wenn ich dich finde, blutest du. Ja. Ich halt hey! Was? Komm raus! Baden wir in Blut! Warte! Bezahl für deine Mit meinen Methoden ist gar nichts verkehrt. Nur der Mechanismus an sich. Es sind mehr Subjekte nötig. Mehr Arbeit. Was ich sicher nicht brauche, ist ein nutzloser Erfinder, der sich in das große Werk einmischt. Bin ich nicht Ashtar der Große und Schreckliche? Vielleicht sollte ich das nicht zu laut sagen. Aufpassen, Hassan. Aufpassen. Ein kaputtes Fenster. Könnte ein Weg hinein sein. Weißt du, ich glaube, ich habe einen Onkel, der dort
Schlimmeres erlebt. Beim Kampf mit... von Werder, 38. Der Arzt ist tot. Dann suche ich mal Ahmad und löse dieses blutige Rätsel auf. Basim, was ist hier geschehen? Wo warst du, Ahmad? Ich war unterwegs. Ich bin immer unterwegs. Sagst du mir, was passiert ist? Wusstest du, dass dieser Mann zum Orden gehörte? Er rief mich vor einigen Wochen zu sich, nachdem sie etwas in der Wüste gefunden hatten. Einen uralten Apparat. Sie brauchten mich. Und du stelltest keine Fragen? Ich stelle nie Fragen, wenn es um die Arbeit geht. Du? Erzähl mir von diesem Apparat. Er öffnet einen Weg. Im Geist. Einen Weg in die alte Welt. Dieser Mechanismus scheint irgendwie die Tore der Wahrnehmung zu öffnen. Hast du es selbst gesehen? Nein, aber Geschichten gehört. Diejenigen, die es sahen, sind verloren. Sie halten das, was sie sahen, für die Wirklichkeit. Sie glauben, sie gehören in diese alte Welt. Ich wusste nicht, dass der Orden beteiligt ist. Hätte ich es gewusst, ich wäre zu dir gekommen. Ich wurde aufgehalten, Basim. Du kennst mich doch. Du verlässt diesen Ort und kehrst ins Bruderschaftshaus zurück. Ich erzähle niemandem davon, wenn du es nicht tust. Welch eine Schande, dass Wissen immer in den falschen Händen landet. Oder, Basim? Ein blutiges Durcheinander. Kopfverbände. Aber das ist nun mal ein Bimaristan. Diese Schaubilder bringen mir nichts. Ich sollte zurück ins Bruderschaftshaus. Könnte ich irgendwas dafür? Ohne mich zu brechen.
Basim, komm zu mir aufs Dach. فلتصحبك السلامة في رحلتك. Basim, ich wusste, dass du es bist. Du bist nicht der Einzige mit Augen, die weit sehen. Sag mal, Tabit, du hast doch die Straßen mit Augen und Spitzeln bestückt. Das ist das Leben eines Rafik. Wo wären wir schon ohne mein Wissen? Wissen ist ein Werkzeug, eine Waffe. Es kann für Wohl oder Übel eingesetzt werden. Und der Orden nutzt es eindeutig für Letzteres. Was hast du erfahren? Die Fäulnis reicht tief im Haus der Weisheit. Sie nutzen irgendein uraltes Buch, in der Hoffnung, ein teuflisches Gerät zu bauen. Ich habe Gerüchte über diese gotteslästerliche Apparatur gehört. Sie nennen sie ihr großes Werk. Der Orden experimentiert an Menschen. Bis zum Tod. Ich habe sie vorerst aufgehalten. Aber jemand namens Arabisu hat im Haus der Weisheit die Fäden in der Hand. Irgendeine Ahnung, wer diese Person sein könnte? Ich habe den großen Gelehrten, Fasil Fahim, in Verdacht. Diesen gebrechlichen alten Mann? Das sagen die Hinweise, die ich gefunden habe. Es könnte stimmen. Im Haus der Weisheit findet bald ein großes Symposion statt. Eine zwanglose Zusammenkunft Gelehrter mit einer Vorlesung, Leckereien und Gesprächen. Selbst die edle Arib wird dort sein. Geh und bespitzle diesen Fasil. Mit Bedacht. Doch ziehe deine Klinge nicht beim Symposion. Wir wollen uns noch nicht zu erkennen geben. Wenn Fasil aber schuldig und allein ist, dann schlag zu wie eine Natter. Aber du musst sicher sein. Bevor ich handle, werde ich das sein. في علم الحياة من شأن الإخوة موسى باید موافقت او از ما را خواست که نگاه Verzeihung, ich möchte zur Vorlesung des großen Gelehrten. Fasil Fahims Vorlesung über die vorsintflutlichen Vorfahren der Menschheit beginnt bald. Labe dich bis dahin gern an unserer reichen Auswahl vorzüglicher Köstlichkeiten und Erfrischung. Wo ist Arib al-Mamunia, die Dichterin? هذه المرة أن أرى المخطوطات وأقيم صحتها إلا أنني على بعد 3 لا أعلم بشأنكم لكن المصادرات دائرة في حينا من أجل نفقات الحاسة Wo ist Arib al-Mamunia, die Dichterin? أتعتقد أن حسين يدرك أن Wo ist Arib? Ich hatte gehofft, ihre strahlende Präsenz erleben zu dürfen. Man sieht sie so selten außerhalb der runden Stadt. Die Wunderbare ist im Garten und sinnt über die Vollkommenheit der Natur nach. Ach, wäre ich nur eine Blüte in ihren kundigen Händen und Muse für ihre salbenden Verse. Sie wird erleichtert sein, einmal nicht von ihren reichen Gönnern belagert zu werden. Ah, vielleicht führt sie ein aufregendes Doppelleben und schleicht sich aus den Palästen, um Inspiration im einfachen Leben zu finden. Ich bezweifle es. سنحتاج إلى تعقب الحركة والقياس في وقت واحد عن طريق لقد فهم المشكلة قال إنفار حداد النحاس هذه المرة لا يسمح وحوشا في الماء الكاذب ابتدایی هیچ راهی برای تخصیص نقطه الف نداریم.
Die Luft ist rein. Ich kann, falls nötig, meine Waffen wieder verwenden. Ich bin gespannt auf... طوال الليل Geh auf Erkundungsflug. واقعاً الان میتوانست لو كان لدينا مماليك للمرضعات ربما جاء. Ich sagte doch, wir sehen uns. Wohl wahr. Was führt dich wieder her? Ich möchte dir etwas zeigen. میخوام همه چیز براش عالی باشه. حتی اگر عاشق آسیابان نباشه. Die Langweiler im Haus der Weisheit sammeln die wildesten Kinkerlitzchen und Geräte. Ich war schon mal hier, Nihal. Das ist Ahmad ibn Musas Werkstatt. Hast du dich da reingeschlichen? Da läuft mir ein Schauer über den Rücken, als würde ich ein kosmisches Geheimnis lüften. Du liest zu viel über Magie und verlorene Städte unter den Dünen. Und du liest zu wenig. Vielleicht gibt es andere Welten, andere Völker zwischen den Sternen. Unsinn. Das ist so langweilig. Ahmad und seine Brüder können wahrlich fantastische Apparate entwickeln. Nicht alle seine Einfälle sind so nützlich, fürchte ich. Guck nicht so selbstzufrieden. Die Welt ist voller Wunder. Erinnert dich das an deine Albträume? Nein. Eher an etwas aus dem Bimaristan. Oder an einen Übungsplan der Verborgenen. Ah ja, lautlose Arten, schnell zu töten. Tod in Sekunden. Die Mutter des Kalifen, Ruhn, den Harem geführt hat, wusste man, woran man ist. Oh, das habe ich schon einmal gesehen. Ist es das, was du mir zeigen wolltest? Ja. Es erinnert mich an das Ding, das wir im Palast fanden. Was ist das? Eine Zeichnung aus einem uralten Buch. Du verschweigst mir doch irgendwas. Du willst nicht wissen, was hinter verschlossenen Türen geschieht. Wieso? Weil du es auch nicht weißt? Weil, wie Darwish sagt, es manchmal besser ist, die Wahrheit hinter den Dingen, die wir tun müssen, nicht zu kennen. Die Wahrheit ist, Basim, dass alles hier ist, direkt vor deinen Augen. Aber du willst es nicht sehen. Es geht um dich. Es ging immer nur um dich seit jener Nacht. Ich habe einen Eid geschworen, mein altes Leben hinter mir zu lassen und dem Pfad der Schatten zu folgen. Vielleicht findest du eines Tages das Licht. Doch bis dahin bleibe ich bei dir, bei jedem einzelnen Schritt, damit du auch ja nicht vergisst, wer du bist. Willst du mir drohen? Das weiß ich nicht.